أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hat den Glauben und die Lehre auf den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, vervollkommnet. Im heiligen Koran verkündet er: Heute habe ich eure Glaubenslehre für euch vollendet und meine Gnade an euch erfüllt und euch den Islam zum Bekenntnis erwählt. Es ist eine große Gunst Allahs gegenüber den Muslimen, dass er ihnen eine vollkommene Lehre gewährt hat. Diesen Anspruch erhebt nur der Islam und keine andere Religion. Nun ist die letzte Religion nur der Islam, welche Allahs liebste Religion ist. Wenn man Gottes Zufriedenheit erlangen möchte, so gibt es außer dem Glauben am Islam und dem Befolgen seiner Gebote keinen anderen Weg. Allah verkündet, dass es ausschließlich die koranische Lehre ist, die für den Menschen zum Fortschritt seiner Moral und Spiritualität ist. Diese Lehre ist derart vollkommen, dass sie selbst den Weg zum weltlichen Fortschritt aufzeigt. Wenn Allah also für diese Lehre Akmaltu vollendet verkündet, so bedeutet dies, dass der Mensch jegliche Fähigkeiten, seien es moralische, spirituelle oder körperliche, nur durch das Befolgen des Koran erlangen kann. Seine vollkommene Lehre kann nur durch den heiligen Koran erlangt werden, wenn man es tatsächlich befolgen möchte. Mit Amamtu, erfüllen, hat er mit voller Kraft verkündet, dass jegliche Bedürfnisse des Menschen nur der Koran erfüllt. Es gibt keinerlei Bedürfnisse, die der Koran nicht abgedeckt hat. Seien es die moralischen Notwendigkeiten des Menschen oder Notwendigkeiten und Methoden zum Erlangen von spirituellem und weltlichem Rang. All das, wonach der Mensch mit Gerechtigkeit sucht, findet sich im Koran wieder. Mit diesem Vers verkündet der heilige Koran, dass nun das Überleben des Menschen mit dieser Lehre verknüpft ist. Diese Lehre gilt für alle Zeit und für die gesamte Menschheit.
Alle Lehren, die vor dem heiligen Koran auf die Propheten gesandt wurden, waren temporär und für den zeitlichen Bedarf gedacht. Sie waren nicht für die gesamte Menschheit. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, hat dazu geschrieben, dass damit das Ziel der Entscheidung des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, Entsendung des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, erfüllt wurde. Er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, ist der vollkommene und letzte Prophet, auf dem diese vollkommene Lehre herabgesandt wurde. Das ist unser Glaube. Die Kritiker des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, bringen den Vorwurf hervor, dass welchen Wert hat ihr Anspruch, wo doch dies ihr Glaubenssatz ist und der heilige Koran die letzte Glaubenslehre und der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, der letzte Prophet ist. Welchen Wert hat der Anspruch des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, und welche Notwendigkeit bestand, dass sie kommen sollten? Die Antwort darauf gab der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, folgendermaßen. Es gibt mehrere Antworten. Wenn ihr gemäß der islamischen Lehre handeln würdet, so würde es keine Notwendigkeit meines Erscheinens geben. Jedoch der allgemeine Stand der Zeit und vor allem der Zustand der Muslime ruft dazu auf, dass ein Lehrer erscheinen muss. Das Vergessen der Lehre sagte selbst der heilige Prophet, Friede und Segen Allah sein auf ihm, voraus und prophezeite auch, dass zur Reformierung zu dem Jahrhundert ein Reformer erscheinen wird. Er, Friede und Segen Allah sein auf ihm, prophezeite auch, dass Muslime trotz dessen, dass ihre Lehre vollkommen ist, sie vergessen werden. Erneuerungen werden sich in ihnen einführen. Deshalb werden Reformer erscheinen, um den Glauben wiederzubeleben, und in der Endzeit wird der verheißene Messias und Mahdi erscheinen. Er wird den Glauben vom Morgenstern herabholen. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, hat in all seinen Werken, Schriften und Büchern verkündet. Ich bin in der Dienerschaft des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, erschienen, um seine Lehre, den Glauben und die Lehre des heiligen Koran auf der ganzen Welt zu verbreiten. Nun ist der Glaube durch den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, vervollkommnet. Ich bin erschienen, um diese Lehre bis ans Ende der Welt zu verbreiten. Die Vervollkommnung der Lehre fand durch das Herabsenden des heiligen Koran auf den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm statt. Da es zu dieser Zeit keine Vorbereitungsmöglichkeiten der Rechtleitung und Lehre gab, sandte Allah gemäß seinem Versprechen in dieser Zeit den wahrhaftigen Diener des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Dies ist die Mission, die der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, erfüllte. Und die Gründung der Ahmadiyya Jamaat diente zur Fortführung dieser Mission. Die Jamaat führt diese Mission durch die Literatur des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, und seiner koranischen Exegese fort. Jeder Ahmadi sollte sich hinterfragen, inwieweit er diesen Sinn erfüllt. Auf gemeinschaftlicher Basis finden zwar Programme statt, doch auch individuell sollte darauf Acht gegeben werden. Der Sinn unseres Bayats wird erst dann erfüllt, wenn wir diese Mission vor Augen führen. Dafür müssen wir stets bemüht sein, den Koran zu rezitieren und zu lesen. Das beste Mittel hierfür sind die Bücher des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, und seine Aussagen. Ich lege in letzter Zeit die Schätze und Vorzüglichkeit des heiligen Koran im Lichte der Aussagen des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, dar.
Heute werde ich über die koranische Vollendung der Lehre im Lichte des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, sprechen. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, schreibt: Es ist erwiesen, dass der heilige Koran das Recht, die Religion zu vervollkommnen, erfüllt hat. Wie er selbst sagt: Heute habe ich eure Glaubenslehre für euch vollendet und meine Gnade an euch erfüllt und euch den Islam zum Bekenntnis erwählt. Es gibt also keinen Platz für irgendein Buch, das nach dem Heiligen Koran kommt, denn der Heilige Koran hat alles erklärt, was der Mensch brauchte. Jetzt ist nur noch die Tür der göttlichen Dialoge offen. Ja, in der Tat ist diese Tür offen, ohne eine neue Religion gebracht zu haben. Und das auch nicht automatisch, sondern wahre und reine Dialoge, die klar sind, und sie tragen offen die Farbe der göttlichen Hilfe in sich. Und viele Angelegenheiten des Verborgenen werden nach der Selbstreinigung erreicht, indem man einfach dem Heiligen Koran und den Propheten folgt. Eine Bindung zu Gott ist nur durch den Gehorsam gegenüber dem Koran und dem Propheten, Friede und Segen Allah sein, auf ihm möglich. Über die vollkommene Rechtleitung des Heiligen Koran schreibt der verheißene Messias, Friede sei auf ihm: Der Heilige Koran will nicht nur, dass der Mensch dem Bösen abschwört und begreift: Jetzt bin ich der Meister der Vollkommenheit geworden, das Böse soll abgeschworen werden und mit guten Taten ersetzt werden. Im Gegenteil, er will einen Menschen mit hoher Vollkommenheit und guten Sitten auszeichnen, damit er solche Handlungen und Taten ausführt, die die Güte und das Mitgefühl der Menschheit beinhalten und deren Ergebnis ist, dass Allah, der Erhabene, mit ihm zufrieden ist. Dies ist die Denkweise, die gemäß dem Koran in uns entwickelt werden sollte. Wir sollten uns hinterfragen, ob wir diese Denkweise haben. Haben wir bloß den Anspruch, wie die anderen, den Koran zu lesen, oder verändern wir uns auch? Haben wir eine besondere Bindung zu Gott? Im Ramadan rezitieren wir den Koran, lauschen den Dars zu. Doch wir müssen dies auch in unserem Leben implementieren. Wir haben auch in den 10 Bedingungen des Bats geschworen, dass wir uns selbst vollkommen der Autorität des heiligen Koran unterwerfen werden. Wenn wir in diesem Ramadan uns vornehmen, diese Lehren umzusetzen und den Geboten des Koran Folge zu leisten, dann werden wir nicht nur spirituell uns weiterentwickeln, sondern auch unser Umfeld wird zu einem paradiesischen Umfeld werden. Streitereien und Konflikte, die zwischen Familien aufkommen, werden in Liebe und Harmonie umgewandelt. Dann schreibt der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, darüber, dass der Samen der göttlichen Lehre in der Zeit des Koran seinen Höhepunkt erreicht hat, folgendes.
Da der heilige Koran im Gebieten des Guten und Verbieten des Bösen vollkommen ist und da es in der Natur des Menschen liegt, dass dessen Verfall seine Zeit erreichen kann und da er im Irrglauben und in Missetaten weit voranschreiten kann, hegt Gott den Willen, dass er all diese Makel durch den heiligen Koran beseitige. Darum hat er den heiligen Koran in einer Zeit herabgesandt, in der all diese Makel in der Menschheit entstanden waren und der Mensch sich nach und nach mit einem jeden Irrglauben und einer jeden Missetat befleckt hatte. Die Weisheit Gottes verlangte, dass in einer solchen Zeit sein vollkommenes Buch hinabgesandt wird. Wenn man, bevor diese Missetaten und Irrglauben überhaupt entstanden sind und über die sie vollkommen unkundig sind, die Menschen über diese Makel in Kenntnis setzt, dann ist es so, als würde man sie selbst dazu verleiten. Wenn man sie vorher über ihre Sünden und Übel hinweist, von denen sie nicht einmal das Wissen haben, würden diese sie nur weiter in ihren Sünden stärken. Heutzutage können wir genau das feststellen. Das Bildungssystem vermittelt den Kindern solche Sachen über die Sexualität, von denen die Kinder überhaupt keine Vorstellung besitzen. Hinterher sind sie irritiert und verwundert. Jetzt haben auch Eltern angefangen zu fragen, was denn hier unterrichtet wird. Das Ganze beobachtend hat es sogar das Bildungsministerium sich notiert. Manche Lehrer haben die Grenze weit überschritten. Solche Sachen, von denen die Kinder keine Ahnung haben, werden in ihnen hervorgerufen, die sie erst nach dem Erreichen der Reife erfahren sollten. Das ist eben genau der Unterschied zwischen dem Gesetz der Menschen und dem Gesetz der Scharia. Das unterscheidet die Rechtsleitung des Gesetzes des Koran vom Rest. Er weist an, dass diese Weisung für zum Beispiel dieses bestimmte Alter ist, die andere Weisung für das andere bestimmte Alter und so weiter. Es ist nicht, dass alles komplett offen dargelegt wurde, sondern einhergehend mit dem Verständnis und der Verstandsreife eines jeden Individuums ergeben sich die Deutungen aus ein und denselben vorhandenen Wörtern. Er, Friede sei auf ihm, sagt weiter, so begann die Offenbarung mit Hazrat Adam, Friede sei auf ihm, wie die Aussaat eines Samens. Und dieser Samen des Gesetzes Gottes erreichte seine vollkommene Pracht in der Zeit des heiligen Koran und wuchs zu einem großen Baum heran. Mit der Ausbreitung von Schlechtigkeiten also offenbarte sich auch parallel die Heilung, dafür entsprechend dem Zeitalter. Und in der Lehre des heiligen Koran ist auch die Vorzüglichkeit enthalten, dass sie für die in jedem Zeitalter entstehenden Schlechtigkeiten Heilung birgt, von der wir mittels der Exegesen der rechtschaffenen Dienern Allahs erfahren. Dann sagt er, Friede sei auf ihm, da das vollkommene Buch kommen sollte, um zu reformieren, war es klar, dass zum Zeitpunkt seiner Herabsendung die Krankheit im Ort der Herabsendung vollkommen ausgeprägt war. Damit für jede Krankheit eine vollkommene Heilung verschafft werde, so waren sie auf der Insel Arabiens vollständig krank, unter denen alle Krankheiten vorhanden waren, die damals oder danach die nächsten Generationen befallen werden sollten. Hier wurde es noch deutlicher erklärt. Krankheiten, die damals schon vorhanden waren und auch in der Zukunft sich ausbreiten werden sollten, wurden von der Lehre des Koran behandelt. Da das Zeitalter der Welt nicht mehr viel weiter fortschreiten sollte und das religiöse Gesetz vervollkommnet wurde, wurden auch alle potenziell auftretenden Krankheiten in der Zukunft klargemacht und erklärt, wie die Bedeutungen der Verse zu deuten sind, wie sich die Deutung stets eröffnen werden. Auf diese Weise erläuterten die Exegeten gemäß dem Zeitalter die Inhalte. Er, Friede sei auf ihm, sagt weiter, aus diesem Grund hat der Koran das religiöse Gesetz vervollkommnet. Zum Zeitpunkt der Herabsendung der anderen Schriften war weder die Notwendigkeit da, noch besaßen diese eine derartige Lehre. Er hat hier auch bewiesen, dass selbst die Christen und Juden damals gestanden, dass das Zeitalter in jeder Hinsicht extrem verdorben war und deshalb damals ein Religionsgesetz vonnöten war. Darüber, dass kein menschliches Werk dem heiligen Koran ähneln kann, erklärt er, Friede sei auf ihm, anhand eines Beispiels. Wenn verschiedene Oratoren und Essayisten
unter Verwendung der besten ihrer intellektuellen Fähigkeiten, also gute Redner und gute Autoren, ein Stück Prosa schreiben würden, das frei von Frivolität, Falschheit, Gemeinheit, ungerechter Geschwätzigkeit, Satire und jeder Art von Zweideutigkeit und grober Sprache und auch frei von all jenen Mängeln, die mit Weisheit, Klarheit und Beredsamkeit kollidieren, ja, ein Stück Prosa, das auch völlig rein und frei ist von all jenen gravierenden Mängeln, die der Vollkommenheit und Vollständigkeit zuwiderlaufen, soll heißen jede Art von plumper Lüge, erfundenen Aussagen, eitlen Aussagen, sinnlosen Aussagen, Spott und Hohn und jeder nutzlosen und sinnlosen Aussage und verschachtelte, komplizierte Aussagen, die der Mensch gar nicht versteht, und all solche Aussagen, die keine Weisheit und Rhetorik aufweisen. Wenn ein guter Schreiber versucht, frei von all diesen Sachen zu schreiben, das ist nämlich das Merkmal eines guten Schreibers, dass sein Werk eben frei und rein ist von jeder Art von Sinnlosigkeit. Er, Friede sei auf ihm, führt ferner aus, und es gleichzeitig absolut umfassend und wahrheitsgemäß voller Weisheit, Klarheit und Beredsamkeit, voller Wahrheit und Erkenntnisse ist, dass in diesem Fall dann derjenige sich darüber hinaus noch durchsetzen würde, der dazu über die größte intellektuelle Fähigkeit, das größte Allgemeinwissen, die größte Sachkenntnis in tiefgründigem intellektuellen Fachgebieten und die meiste Erfahrung in der Kunst des Prosaschreibens verfügt. Also jemand, der ausgezeichnet ist, sehr gebildet, belesen und erfahren. Nur er könnte ein solches Werk verfassen, das frei von all den oben genannten Mängeln wäre. In keinem Fall wäre es möglich, dass ein Mensch, der ihm hinsichtlich Fähigkeit, Wissen, Kompetenz, Erfahrung, Verstand und Intellekt unterlegen ist, ihm in Bezug auf die Beredsamkeit seines Schreibens ebenbürtig ist. Wer diese Fähigkeit nicht besitzt, kann ihm jetzt ja nicht ebenbürtig sein. Er schreibt weiter, ein weiteres Beispiel ist das eines Arztes, der in seinem Beruf ein Fachmann ist, also ein Doktor, der ein großer Experte ist, der große Fertigkeiten aufweist, der über viele Jahre Erfahrung in der Diagnose und Behandlung von Krankheiten verfügt, also der korrekt Diagnosen stellt und auch komplette Kenntnis über die Krankheitsbilder besitzt und sich auch in der Literatur hervorragend auskennt. Eine zusätzliche Sache, er ist auch ein guter Redner und sich als Schriftsteller und Dichter einen hervorragenden Ruf erworben hat. Er ist ausgezeichnet und erstklassig. Nun, wenn dieser Arzt diese Ursachen, die Natur und die Symptome einer Krankheit erklärt, also wenn eine Krankheit entsteht, was die genauen Symptome sind, wird er in der Lage sein, dies viel genauer, wahrheitsgemäßer, klarer und eloquenter zu tun als ein Mensch, der nicht einmal im entferntesten mit der Medizin vertraut ist und auch der Feinheiten des literarischen Ausdrucks gänzlich unkundig ist. Es ist möglich, dass der andere das Gleiche aussagen könnte. Es ist nicht möglich, dass der andere das Gleiche aussagen könne wie er. Eine andere Person, die diese Eigenschaften nicht in sich trägt, kann diese sämtlichen Sachen nicht in der Art von sich geben, wie eine kenntnisreiche Person, die dieser Profession mächtig ist und auch darüber hinaus erläutern und forschen kann. Eine Person, die mit sehr begrenztem Wissen, kann nicht mit ihm gleich sein. Der andere ist ihm überlegen. Es ist eine offensichtliche und leicht verständliche Tatsache, dass es immer einen gewissen Unterschied zwischen dem Diskurs des Unwissenden und dem des Weisen gibt. Und die intellektuelle Vorzüglichkeit eines Menschen spiegelt sich immer in seiner wissenschaftlichen Darstellung wider, so wie sich ein Gesicht in einem klaren Spiegel widerspiegelt. Die Worte, die ein Mensch in seiner Darstellung von Wahrheit und Weisheit ausspricht, gelten als Maßstab für die Messung seiner intellektuellen Fähigkeiten. Die Worte, die aus der Quelle der Weite des Wissens und der vollkommenen Vernunft entspringen, und jene, die aus dem engstirnigen, dunklen und begrenzten Denken hervorgehen, sind ebenso klar voneinander getrennt. Das eine ist eine Quelle von Wissen und Erkenntnis, das andere ist nur oberflächliches Gerede. So wird ein deutlicher Unterschied darin erkannt. Er, Friede sei auf ihm, sagt weiter, sind ebenso klar voneinander getrennt, wie Duft sich vom üblen Geruch unterscheidet. Sofern der Geruchssinn nicht beeinträchtigt angeboren wurde oder vorübergehend beeinträchtigt ist, ihr könnt so viel darüber nachdenken und nachsinnen, wie ihr wollt. Ihr werdet keinen Fehler in dieser Wahrheit finden, noch irgendeinen Makel in ihr, aus welcher Perspektive auch immer.
Das ist eine sehr wahre Aussage. Nun, da von allen Seiten festgestellt wurde, dass sich Unterschiede, die in literarischen und intellektuellen Fähigkeiten verborgen liegen, in der eigenen Rede widerspiegeln und es keinesfalls möglich ist, dass diejenigen, die in Vernunft und Wissen am besten sind, den anderen in der Klarheit des Ausdrucks oder in der Erhabenheit der Bedeutung gleichgestellt sind. Das heißt, die Wissenden und Erkenntnisreichen werden dennoch die Oberhand haben. Eine durchschnittliche Person kann mit denen nicht gleichgestellt werden, sodass kein Unterschied zwischen ihnen bleibt. Bringt diese Wahrheit noch eine andere Wahrheit mit sich, nämlich, dass das Wort Gottes das Vorzüglichste und dem Wort des Menschen überlegen und unvergleichbar sein muss, sowohl in seinen äußeren als auch in seinen inneren Vorzüglichkeiten. Durch diese Beispiele wird bewiesen, dass das Wort Allahs, des Allmächtigen, der allen überlegen ist, da Gott mächtig über sämtliches Wissen ist, niemand hat so viel Wissen wie er, weil niemandes Wissen der vollkommenen Erkenntnis Gottes gleichkommen kann. Hierauf bezieht sich der Vers, Gott im Vers. Das heißt, wenn die Ungläubigen es versäumen, etwas diesem Koran gleich zu verfassen und nicht in der Lage sind, seine Herausforderungen anzunehmen, dann wissen sie, dass dieses Wort, das heißt der Koran, nicht aus dem Wissen des Menschen, sondern aus dem Wissen Gottes stammt. Wenn ihr kein Beispiel seinesgleichen hervorbringen könnt, dann ist es klar, dass dies nicht das Wort des Menschen, sondern das Wort Gottes ist. Im Vergleich zu dessen grenzenlosem und vollkommenem Wissen ist alles menschliche Wissen wertlos und unbedeutend. Dieser Vers verwendet eine Art induktives Argument, um die Existenz der Ursache aus der Existenz der Wirkung zu beweisen. Er, Friede sei auf ihm, sagt weiter, kurz gesagt, es heißt, dass das göttliche Wissen aufgrund seiner Vollkommenheit und Vollständigkeit niemals dem mangelhaften Wissen des Menschen ähnlich sein kann. Demzufolge ist es wichtig, dass das Wort, das aus vollkommenem und unvergleichlichem Wissen entspringt, selbst vollkommen und unvergleichlich ist und sich vollkommen von den Worten des Menschen unterscheidet. Das ist die Vollkommenheit, die sich im Heiligen Koran zeigt. Dementsprechend beansprucht der Heilige Koran aus jeglicher Sicht vollkommen zu sein und niemand kann mit ihm konkurrieren. Noch konnte es jemand, noch wird es jemand jemals können. Er erläutert weiterhin, dass Heilige Koran Vollkommenheit in den Rängen des Wissens genauso vermittelt, wie er auch die Vollkommenheit in den Rängen des Verhaltens erreicht. Beides im Wissen und Verhalten vervollkommnet er. Er, Friede sei auf ihm, sagt, wie der Heilige Koran den höchsten Grad an Vollkommenheit in den Rängen des Wissens vermittelt, erreicht man durch ihn auch die Vollkommenheit in den Rängen des Verhaltens. Die Zeichen und das Licht, von einem wahren Gott angenommen zu werden, sind immer erschienen und erscheinen auch weiterhin in denen, die diesem heiligen Wort folgen, während sie sich nie bei den anderen manifestieren. Letztlich ist dieser Beweis, den man mit eigenen Augen wahrnehmen kann, für einen Wahrheitssucher ausreichend. Das heißt, diese himmlischen Segnungen und göttlichen Zeichen finden sich nur in den vollkommenen Anhängern des Heiligen Koran. Wenn ihr dem Koran vollkommenen Gehorsam leistet, dann werdet ihr auch die Zeichen sehen. Die Menschen fragen über Zeichen, dass sie doch gar nicht sehen oder dass sie so lange gebetet hatten, aber es nicht angenommen wurde. Dafür sagt Allah, der Allmächtige, ihr müsst ja erstmal mir zuhören, vollen Glauben an mich haben, meine Gebote in die Tat umsetzen. Wenn das passiert, nimmt Allah, der Allmächtige, auch die Gebete an. Das ist auch eine Besonderheit des Korans. Diejenigen, die den Lehren des Korans folgen, werden zu Empfängern außerordentlicher Segnungen. Er, Friede sei auf ihm, erläutert, dass der Heilige Koran mit höchster Prägnanz alle religiösen Wahrheiten in sich vereint. Vielmehr beweist der Heilige Koran seine Gewandtheit und Eloquenz im Einklang mit den Kriterien von Wahrheit und Weisheit und des wahren Bedarfs und hat mit äußerster Prägnanz alle religiösen Wahrheiten erfasst, womit er angefüllt ist mit klaren Beweisen, die jeden Gegner und Leugner zum Schweigen bringen. Und man sieht, wie ein tiefer und klarer Fluss von Tausenden von subtilen Aspekten und Wahrheiten zur Vervollkommnung der Gewissheit der Gläubigen durch ihn fließt. In welcher Angelegenheit auch immer er einer Unordnung gewahr wurde, hat er sich um die Reformierung genau eben jener Angelegenheiten bemüht.
mit welcher Intensität auch immer er ins Extreme gehend Gewohnheiten angefunden hat, hat er ihnen mit gleicher Kraft entgegengewirkt. Er hat Mittel gegen alle möglichen weit verbreiteten Krankheiten bereitgestellt, all die falschen Lehren falscher Religionen ausgemerzt und jeden Einwand beantwortet. Es gibt keine Wahrheit, die er nicht erwähnt, und keine fehlgeleitete Sekte, der er nicht widerspricht. Und welch Wunder ist es, dass er keinen einzigen unnötigen Satz, keine unangemessene Aussage oder kein einziges triviales Wort enthält. Und trotz gebührender Berücksichtigung all dieser Angelegenheiten zeigt er ein kaum zu glaubendes Maß an Gewandtheit. Er hat alle Sachen berücksichtigt und die auf angemessener Weise gemacht, aber ein höheres Maß an Beredsamkeit kann nicht erreicht werden. Er hat die Beredsamkeit insofern auf die höchste Stufe der Perfektion gehoben, als er das gesamte vergangene und zukünftige Wissen in einem kleinen Buch zusammengefasst hat und dies in einer ausgezeichneten Anordnung und Prägnanz und wohl begründeten Rede. Es enthält Wissen für die früheren Menschen. Ich habe vorhin schon das Beispiel angeführt, der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, hat gesagt, dass selbst die arabischen Beduinen, die in Dörfern wohnten, den Koran verstanden haben und sie zu gottesnahen und gebildeten Menschen wurden. Diejenigen, die Bildung besaßen, verstanden ihn auch gemäß ihrem Verstand. Dieses Verständnis ist nicht nur auf sie begrenzt, sondern weitet es sich auf die vorangegangenen und den nachfolgenden aus. Auch für die Menschen im letzten Zeitalter ist die Lehre des Heiligen Koran so präsent, dass in jedem Zeitalter aus jedem Wort neue Bedeutungen aus den Exegesen entspringen, die entsprechend der vorherrschenden Zeit Informationen liefern. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagt, er hat das gesamte vergangene und zukünftige Wissen in einem kleinen Buch zusammengefasst und dies in einer ausgezeichneten Anordnung und Prägnanz und wohlbekundeten Rede, sodass der Mensch, dessen Leben kurz und dessen Werke viele sind, von vielen Kopfzerbrechen befreit werden kann und seine Beredsamkeit dem Islam bei der Verbreitung seiner Lehren zugutekommt und er leicht auswendig zu lernen ist und sich gut daran erinnert werden kann. Die Menschen sind in der Lage, den Heiligen Koran auswendig zu lernen. Sogar Kinder im jungen Alter schaffen das. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, hat in seinem Werk Bra'in Ahmadiyya bewiesen, dass es allein der Heilige Koran ist, der durch seinen Text und seine Sprache solche Wahrheiten offenbart, die sonst nirgendwo zu finden sind. Bücher wie die Evangelien sind wegen des menschlichen Eingreifens keine göttlichen Bücher mehr. Dann sagt der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, über das Wunder des Heiligen Koran in einer anderen Stelle Folgendes. Wenn im Gegenteil dazu eine gerechte Person den Heiligen Koran liest, so wird sie sofort feststellen, dass die Kürze des Ausdrucks, die ein wesentliches Kriterium für die Beredsamkeit eines Textes darstellt. Das heißt, dass die Kürze und Klarheit des Textes ein Maximum erreicht hat. Im Heiligen Koran insofern ein solches Wunder darstellt, als er trotz seiner Kürze alle wesentlichen Elemente des Glaubens umfasst und alle Beweise und Argumente vollständig darlegt, sodass eine Person ihn ohne Probleme in wenigen Stunden von Anfang bis Ende lesen kann. Die Worte sind so kurz, dass der Mensch sie ohne Probleme rezitieren kann. Seht, welch ein großes Wunder die Beredsamkeit des Heiligen Koran darstellt, dass er einen wogenden Ozean des Wissens in 3 oder 4 Guz zusammenfasst und auf wenigen Seiten ein ganzes Universum der Weisheit umfasst. Hat jemand jemals ein so kleines Buch gesehen oder gehört, das die ewige Wahrheit für alle Zeiten enthält? Kann der Verstand eines weisen Menschen irgendeinem Menschen den großen Status zuweisen, einen Ozean der Weisheit in wenigen Worten einzufangen, in dem keine Wahrheit des religiösen Wissens ausgelassen wird? Hier hat der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, einen Vergleich mit den hinduistischen Veden gezogen und bewiesen, dass in den Veden keine solche Ausdrucksweise vorzufinden ist, die im Koran enthalten ist. Die Passagen sind sehr lang, die man nur sehr schwer lesen kann. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, hat jede Religion herausgefordert, dass die kommen möge, der
Der verheißene Messias würde ihnen all diese Vorzüge des heiligen Koran zeigen. Außer dem verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, gibt es niemanden in diesem Zeitalter, der gegenüber der Welt eine so offene Herausforderung gemacht hätte. Trotzdem wird uns der Vorwurf gemacht, dass wir, Gott bewahre, den heiligen Koran entwürdigen würden. Die Zeit des heiligen Koran bedurfte eine vollkommene Lehre. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, sagt, in diesem Vers wird klar zum Ausdruck gebracht, dass nur der heilige Koran die vollkommene Lehre erteilt hat und nur in der Zeit des heiligen Koran die vollkommene Lehre verliehen werden konnte. Insofern war der vom heiligen Koran erhobene Anspruch, die vollkommene Lehre zu sein, sein einzigartiges Anrecht. Und abgesehen von ihm hat kein anderes himmlisches Buch einen solchen Anspruch erhoben. Unserer Meinung nach ist der Gläubige derjenige, der dem heiligen Koran wahrhaftig folgt und den heiligen Koran als Siegel der Bücher versteht. Dies ist das Merkmal eines Gläubigen. Und er dieselbe Scharia, die der heilige Prophet Friede und Segen Allah sein auf ihm auf die Welt gebracht hat, als ewig bleibend erachtet, nicht einen einzigen Punkt oder Strich davon verändert und sich darin verliert. Und jedes Teilchen seines Wissens daran setzt, dass er sich weder praktisch noch wissend seiner Scharia widersetzt, dann ist er ein wahrer Muslim. Nun müssen wir uns selbst reflektieren. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, spricht darüber, dass der heilige Koran das letzte Buch ist und sagt, der heilige Koran kam zu einer Zeit, als alle möglichen Notwendigkeiten, die entstehen konnten, entstanden waren. Also alle Angelegenheiten bezüglich der Moral, der Auffassung, Wort und Tat waren verkommen. Und jede Art von Übertreibung und Untertreibung und jede Art von Ungleichheit war zu seinem höchsten Punkt gelangt. Deshalb ist auch die Lehre des heiligen Koran in ihrem höchsten Rang offenbart worden. So ist in diesem Sinne die Gesetzgebung des Koran endlich und vollkommen. Und die früheren Gesetzgebungen sind unvollkommen geblieben. Denn die Fehler der früheren Zeiten, wofür die offenbarten Bücher kamen, so waren auch diese Fehler nicht bis zum höchsten Maße gelangt. Und zu der Zeit des heiligen Koran sind diese Fehler zu ihrem höchsten Zeitpunkt gelangt. Viele Erwachsene fragen dies, auch viele Kinder und Jugendliche. So ist eine Antwort für diese. Früher sind diese Sachen nicht bis zum höchsten Punkt gelangt. Aber hier nun sind diese Fehler bis zum höchsten Maß gelangt. Und deshalb ist auch die Lehre bis zum höchsten Maß gelangt. Deshalb wurde der heilige Koran herabgesandt und deshalb ist durch den heiligen Propheten Friede und Segen Allah sein auf ihm der Grundstein für den Islam gelegt worden. So ist es nun der Unterschied zwischen dem heiligen Koran und den anderen offenbarten Büchern dieser, dass wenn auch die früheren Bücher Gottes von jeglicher Schwäche rein sind, trotzdem war es unabdingbar wegen der vollkommenen Lehre, dass der heilige Koran mit seiner Lehre zum Vorschein kam. Denn einige Sachen kamen ihnen nicht zum Vorschein. Wie sollten sie diese dann erwähnen? Weil jene Lehre unvollkommen war, daher war es notwendig, dass die Lehre des heiligen Korans zum Vorschein kam. Er, Friede sei auf ihm, sagte, aber nun besteht für den heiligen Koran dieses Bedürfnis nicht, dass danach auch ein anderes Buch kommt. Denn nach der Stufe der Vervollkommnung gibt es keine Stufe mehr. Ja, wenn aber angenommen wird, dass irgendwann zu den Prinzipien der wahren Religion im heiligen Koran Prinzipien der Götzenverehrung wie in den Veden und dem Evangelium hinzugefügt werden und in der Lehre der Einheit Gottes eine Veränderung der Worte und eine Veränderung kommt, oder dazu noch angenommen, dass alle Millionen Muslime jener Zeit, die sich auf dem Glauben der Einheit Gottes befinden, auch beginnen, andere Gott gleichzustellen und die Schöpfung zu verehren, denn dann ist es wichtig, dass in solch einer Zeit das Kommen eines anderen Propheten und einer anderen Lehre wichtig ist. Ja, wenn solch eine Situation entsteht, dann kann es geschehen. Es wird so geschehen. Es wird ganz bestimmt so geschehen. Aber das sind beides imaginäre Dinge, die sehr schwer sind, weil es so nicht geschehen kann. Denn Allah hat ein Versprechen gegeben, dass er diese Gesetzgebung schützen wird. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, wurde für die Sache entsandt und das ist unsere Aufgabe. Dann sagt er, Friede sei auf ihm, für die Erlösung, so wie Allah es wiederholt gesagt hat, ist es wichtig, dass man zuerst Allahs einzig und allein akzeptiert und keine Partner beigesellt und den heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, als wahren Propheten erkennt und den heiligen Koran als das Buch Gottes ansieht.
dass es ein solches Buch ist, dass nun bis zum Tage des jüngsten Gerichts kein anderes Buch kommen wird. Also besteht nach dem Heiligen Koran nun kein Bedarf mehr für ein anderes Buch oder eine Gesetzgebung. Über den Rang der Offenbarung des Heiligen Koran sagt er, Friede sei auf ihm, Gottes Fluch über ihn, der da behauptet, ein Gleiches wie den Koran hervorzubringen. Der Heilige Koran ist ein Wunder, dessen Gleiches die Menschen und Djinn nicht imstande sind zu präsentieren. Und darin sind jene Erkenntnisse und Schönheiten zusammen, welche der Mensch mit seinem Wissen nicht sammeln kann. Also ist es solch eine Offenbarung, so gibt es keine andere Offenbarung wie diese. Auch wenn es vom Gnadenreichen danach noch eine Offenbarung geben sollte. Deshalb, weil es in der Herabsendung der Offenbarung Manifestationen von Gott gibt. Und es ist eine feste Sache. Und es ist eine feste Sache, dass die Manifestation Gottes, welche über dem Siegel der Propheten geschehen ist, so ist solch eine nie gegenüber einem anderen geschehen und wird auch danach nie geschehen. Und die Erhabenheit der Offenbarung des Koran ist nicht gleich der Erhabenheit der Offenbarung der Awliyas. Auch Awliya, also Heilige, können Offenbarung empfangen, aber es kann nicht jene Erhabenheit haben, auch wenn ihnen ein Wort wie des Heiligen Koran offenbart wird. Deshalb, weil der Kreis der Erkenntnisse des Korans größer als alle anderen Kreise ist. Und darin sind alle Arten von Wissen und alle Arten von verborgenen Dingen enthalten. Die subtilen Worte von diesem sind an einer besonders hohen Stelle angesiedelt. Als Argument, und darin ist das meiste an Wissen und Erkenntnis. Und es ist ein übernatürliches Wort Gottes, was Ähnliches darüber haben die Ohren nichts gehört. Und dessen Erhabenheit können die Worte des Menschen und den Djinn nicht erreichen. So ist das Gleichnis des Koran und der anderen Bücher wie dieser Traum, welch ein alter, starker, gerechter König gesehen hat. Es ist ein Traum, ein Beispiel, das hier genannt wird. Er war ein König, der träumte, der gerecht und mächtig war, und ein gewöhnlicher Bürger, der arm war, hatte einen ähnlichen Traum gesehen, der nicht einen solchen Rang hatte, der wenig Verstand hatte und keine Kraft hatte. So ist darin kein Zweifel, dass der Traum des Königs und des Bürgers derselbe ist. Aber für einen Weitsichtigen und Traumdeuter sind diese nicht gleich. Ein kluger Traumdeuter sieht, dass es nicht dieselben Träume sind und nicht dieselben Traumdeutungen haben. Denn der Traum von diesem gerechten König ist von besonderer Größe, vorteilhaft, für alle Menschen von Vorteil und rein und erhaben. Der Kreis seines Traumes ist sehr weit gefasst. Aber der Traum des Bürgers ist in den meisten Fällen nicht rein von Schmutz und Staub und die Wirkung davon geht nicht über die Söhne, Väter und einiger Freunde weiter. Er hat einen begrenzten Kreis seiner Verwandten. Es sind Söhne, Väter, Verwandte, Freunde. Und wenn eine Sache von Nutzen ist, so werden nur diese davon Nutzen ziehen. Wenn ihr auch Fremde in den Traum einbezieht und sagt, dass Fremde in den Traum auch mit einbezogen werden können, dann würden sie auch in der Nähe ein Lager aufschlagen. Also alles wird dann die Wirkung in der Nähe bleiben, bis dahin, wo er die Leute kennt. Und er wird von der Senft herabsteigen und in das Nest kriechen müssen. Das wurde hier von ihm als Metapher benutzt. Gemeint ist, dass diese eingegrenzt werden. Diese sind nicht weit gefasst. Aber die Reiter des Korans sind in jedem noch so weitem Dorf. Der Heilige Koran ist ein Buch, unter welchem Flüsse der Weisheit fließen und kein Vogel der Sprachfähigkeit kann höher fliegen als er. Mehr als er kann keiner sagen. Und jeder, der etwas zu sagen hat, nimmt etwas aus seinen Schätzen und Gräbern. Und meiner Meinung nach ist jeder Wortgewandte, der dessen Wissen nicht erlangt, nur einer, der mit leeren Händen dasteht. Wenn er daraus keinen Nutzen zieht, kann niemandes Wort ein wahres Wort sein. Es werden strenge Forderungen an den Schuldner gestellt und jede Anstrengung unternommen, den Richter zu erreichen, um Geld von ihm einzutreiben. Der Heilige Koran aber gibt den Armen Almosen und beseitigt alle Nöte. Doch auch den Rechtschaffenen gibt er Goldstücke. Andere Menschen verklagen sogar ihre Schuldner, wenn sie ihnen etwas leihen. Doch der Heilige Koran gibt ein solches Wissen, durch welches die Quellen des Wissens und der Weisheit immer weiter fließen.
Es ist genauso, als würde man Goldstücke bekommen. Und er ist gegenüber seinen Gläubigern nicht unnachgiebig, wenn sie sich verspäten, sondern ermutigt sie, Gold zu horten. Er schreibt, und wir wurden erst zu Krügen, dann wurden wir zum Fluss des Heiligen Koran überflutet. Wurden wir vom Fluss des Heiligen Koran überflutet. Wenn ihr nach mich fragt, so wurde ich erst zu einer Schale, einem Krug und füllte mich dann mit dem Fluss des Heiligen Koran. Da dies in den arabischen Ausdrucksweise geschrieben ist, hat dies seinen eigenen Ausdruck. So wurde es auch übersetzt. Er schreibt, meiner Meinung nach liegt der Fluch Gottes auf demjenigen, der die Wunder des Heiligen Koran leugnet und sein eigenes Wort und seine eigene Lehre als etwas Unabhängiges und Beständiges betrachtet. Und bei Gott, wir trinken aus derselben Quelle und schmücken uns mit ihren Ornamenten. Deshalb ist unser Wort hell und klar. Und unsere Rede strahlt als Licht und Heilung und Frische und Schönheit. Und ich habe keine Gunst von irgendjemandem erhalten, außer vom Heiligen Koran. Und er hat mich so erzogen, wie es nicht einmal meine Eltern konnten. Und Gott gab mir von ihm angenehmes Wasser zu trinken. Und wir fanden ihn erleuchtend und hilfreich. Er sagt, wenn mir keine göttlichen Zeichen beistünden und Gottes Unterstützung und Hilfe nicht vorhanden wären und ich abseits des Korans einen Weg einschlüge oder mich in die koranischen Gebote und die Scharia einmischte oder annullierte oder abseits der Lehre von seiner Heiligkeit, Friede und Segen Allah sein auf ihm, einen neuen Weg verkündete, dann ist es gewiss rechtens und der Einwand der Menschen wäre korrekt und vernünftig, dass dieser Mann ein Feind Gottes und seines Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, ein Verweigerer des Koran und seiner Lehren ist und dies plant. Das heißt, wenn es eine Sache gibt, die ich außerhalb der Anweisungen des Koran und des Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihn gemacht habe, dann ist es gewiss rechtens und ihr sollt mich einen Stornierer und Unruhestifter nennen, also einen Stornierer, Unruhestifter, zügelloser Apostat nennen. Aber da ich keine Änderung im Koran vorgenommen habe, noch einen Strich oder einen Punkt an der ersten Scharia des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm verändert habe, sondern im Dienste des Koran und der Lehre des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm gebunden bin und mein Leben diesem Zweck widme. Und es ist meine volle Überzeugung, dass der Koran ein perfektes, vollkommenes und vollendetes Buch ist. Und dass ohne seinen Gehorsam und die Befolgung des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, die Erlösung unmöglich ist. Und dass sich jemanden, der den Koran verändert und den Strang des Gehorsams am Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, von seinem Hals entfernt, als einen Verweigerer und Apostaten ansehe. Wer aus der Folgsamkeit des Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm austritt und den Strang vom Hals entfernt, ist ein Apostat und Verweigerer. Und in diesem Fall, und obwohl tausende Zeichen zugunsten meiner Wahrhaftigkeit vorhanden sind, es ist also nicht nur ein erhobener Anspruch, sondern Gott hat auch Zeichen hierfür gezeigt. Prophezeiungen des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm, und des Korans zum verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, wurden erfüllt. Die Vorhersagen des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, wurden und werden erfüllt. Die Zeichen, die Allah, der Allmächtige, bis heute für meine Unterstützung vom Himmel und der Erde offenbart hat, wenn man mich dann noch jemand als falscher Lügner, Betrüger oder Antichrist bezeichnet oder der sich nicht um mich kümmert oder mir nicht zuhört, Allah, der Allmächtige, wird ihn nicht ohne Bestrafung gehen lassen. Eines Tages wird er sicherlich zur Rechenschaft gezogen. Das ist also der Anspruch, den der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, erhob. Und daran glauben wir auch, dass wir durch ihn, Friede sei auf ihm, die Erkenntnisse des Wissens des Koran erlangten. Und er folgte dem heiligen Koran gänzlich und er lehrte uns die wahre Erkenntnis des heiligen Koran. Diejenigen sollten sich Sorgen machen, die ihn beschuldigen oder seine Gemeinde beschuldigen, dass sie Gott bewahre, diejenigen sind, die den heiligen Koran missachten. Das sind die Worte eines Geliebten Allahs. Diejenigen, die mit ihrer Hartnäckigkeit nicht aufhören, Allah wird sie nicht ohne Rechenschaft abzulegen gehen lassen. Wie er sie erfasst,
Wie er sie bestraft, das weiß Allah, der Allmächtige, besser. Bezüglich der Gebote des Heiligen Korans sagt der verheißene Messias an verschiedenen Stellen einige Sachen. Einige davon erwähne ich hier. Bezüglich der schönen Lehre der Einhaltung der Gerechtigkeit im Heiligen Koran sagt er: Völker, die ohne Recht ärgern, Kummer bereiten, Blut vergießen, verfolgen, Kinder und Frauen töten, wie die Ungläubigen es in Mekka machten, und dann mit den Streitereien nicht aufhören. Wie schwierig ist es, solchen Menschen gerecht zu behandeln? Die Menschen begehen viele Ungerechtigkeiten. Trotzdem gibt es die Lehre, ihnen gerecht zu sein. Es ist eine sehr schwierige Aufgabe, aber die Lehren des Heiligen Koran haben die Rechte solcher Erzfeinde nicht missachtet und hat für Gleichberechtigung und Wahrheitsliebe appelliert. Das ist also der Grundsatz, die eine Garantie für den Frieden in der Gesellschaft ist, eine Garantie für den Weltfrieden ist. Wenn heute die Völker, die in weltlichen Kriegen verwickelt sind, dieses Prinzip verstehen würden, dann könnte in der Welt Frieden etabliert werden. Die Zustände, die aber aktuell entstehen, führen zu erschreckenden Katastrophen. Ob durch die Versuchung einer Nation oder der einer anderen Nation, ob sich die Präsidenten in einem Land treffen oder in einem anderen oder in China oder woanders hingehen, wenn sie aber keine Gerechtigkeit etablieren werden, dann ist die Zerstörung gewiss. Und dann sagt er an einer anderen Stelle, in einem anderen Beispiel, wenn jemand sich das Zeitalter des Korans anschaut, bis zu welchem Übermaß die Anzahl der Polygamie gestiegen war, bei Hochzeiten, wie viele Ehefrauen es gab, 80 bis 100 Ehefrauen hatten manche Menschen, und wie ungerecht mit Frauen umgegangen wurde, wie viele Grausamkeiten wurden an Frauen ausgeübt, dann muss eingestanden werden, dass der Heilige Koran der Welt den Gefallen getan hat, dass er diese Ungerechtigkeiten gestoppt hat. Das ist allein die Gnade Allahs. Es ist die Gnade der Lehren des Korans, dass durch die Lehren des Heiligen Korans Allah, der Allmächtige, all diese schlechten Taten beendet hat. Die Frau hatte keine Würde, es gab keine Begrenzung an Ehen, sie hatte keine Rechte, all diese Dinge hat der Koran ihr verliehen. Vor dem Islam gab es nicht einmal eine Vorstellung davon. Dann sagt er an einer anderen Stelle, der Heilige Koran ist nicht nur aufs Hören begrenzt, da in diesem für die Menschen vernunftorientierte Begründungen vorliegen. Die vielen Glauben, Regeln und Vorschriften, die er präsentiert, davon ist keins so, dass bei diesem Zwang oder Druck vorliegt. Alle Vorschriften, die es gibt, in diesen gibt es keinen Zwang. Es gibt keinen Druck. Er sagt, dass Allah sagt, es gibt keinen Zwang im Glauben, dass der Glaube nichts mit Zwang erzwingen will, sondern zu allen Angelegenheiten Argumente präsentiert und zum Glauben appelliert. Dann sagt er, während er die Vollständigkeit des Heiligen Korans bekundete und die Welt herausfordert: Tatsächlich ist unser barmherziger Gott, der die Geheimnisse der Herzen kennt, mein Zeuge, dass ich bereit bin, getötet zu werden. Wenn jemand auch nur ein Jota des Irrtums in den Lehren des Heiligen Koran finden kann oder beweisen kann, dass seine eigene Schrift sogar den kleinsten Verdienst enthält, der im Gegensatz zu und besser als die Lehren des Heiligen Koran ist. Das ist ein derartig großer Anspruch, der ohne vollkommenen Glauben und Überzeugung nicht erhoben werden kann. Er, Friede sei auf ihm, sagt, wenn eine Person an Gott glaubt, dann den Heiligen Koran studiert, das, was Gott in dem Heiligen Koran sagt, eine solche Person wird ergebungsvoll die Welt verlassen und sich Gott zuwenden. Wenn der Glaube vollkommen ist und man den Heiligen Koran studiert, dann wird man, statt sich dem Weltlichen hinzugeben, sich Gott zuwenden. Möge Allah, der Allmächtige, uns dazu befähigen. Er, Friede sei auf ihm, sagt, schließlich kam ich zu dem Schluss, dass von allen gegenwärtig offenbarten Büchern auf der Erde der Heilige Koran das einzige ist, das nachweislich bewiesen das Wort Gottes ist. Seine Erlösungslehre, gegründet vollkommen auf Wahrheit, und steht im Einklang mit der menschlichen Natur. Seine Lehren sind derart vollkommen und beständig, dass starke Beweise seine Wahrhaftigkeit bezeugen. Seine Gebote gründen auf Wahrheit. Seine Lehren sind frei von jeder Art von Polytheismus, Neuerung und der Anbetung von Geschöpfen. Und seine Lehren stehen voller Eifer ein für die Manifestationen der Einheit Gottes und der göttlichen Erhabenheit und der Vollkommenheit des Herrn der Ehre. Er ist vollkommen erfüllt mit der Einheit des Göttlichen und toleriert keine Art von Makel, Unzulänglichkeit und unwürdigen Attributen in Bezug auf den Schöpfer. Er zwingt uns keine Lehre durch schiere Autorität auf,
sondern legt Gründe für die Wahrheit dessen nieder, was er lehrt. Es wird also nicht durch Zwang zum Glauben aufgerufen, sondern er legt Beweise dar. Er, Friede sei auf ihm, sagt, er begründet jede Zielsetzung mit Beweisen und Argumenten. Er legt Gründe für die Wahrheit eines jeden Grundsatzes fest und führt das Gemüt zu vollkommener Gewissheit und gänzlichem Verständnis. Er wehrt alle Übel ab, an denen die Lehren und Handlungen und Worte der Menschen leiden, und wirkt mit erleuchtender Begründung. Er lehrt gute Manieren, die zu kennen für jeden Menschen erforderlich sind. Es gibt auch Verhaltensweisen, die einem zum Menschen machen. All diese Etiketten sind im Heiligen Koran zu finden. Er schlägt jede Verderbnis mit genauso viel Stärke zurück wie die Kraft, die sie hervorgerufen hat. Es ist nicht so, dass er nur in einer Epoche Unheil ablehnt. Stattdessen lehnt er jedes Unheil mit gleicher Stärke ab, wie dieses heutzutage verbreitet ist. So wie es heute verbreitet ist, genauso entsteht daraus seine Bekämpfung, seine Lösung. Er zerstört es. Seine Lehre ist so direkt und stark und sicher, als wäre sie ein Siegel des Naturgesetzes und eine wahre Widerspiegelung dessen. Er ist eine erleuchtende Sonne für die Einsicht des Herzens, offenbart die Einzelheiten und Grundsätze der Vernunft und berichtigt dessen Mängel. Das heißt, kurze Dinge der Vernunft erläutert er ausführlich und gleicht so den Schaden aus. Möge Allah, der Allmächtige, uns dazu befähigen, wahrlich den Heiligen Koran und seine Lehren zu befolgen, seine Lehre zu verstehen und unser Leben ihm entsprechend zu leben. Auch nach dem Ramadan sollten Sie versuchen, gleichermaßen von dieser Gnade Nutzen zu ziehen. Wie Sie es während des Ramadans tun, beten Sie auch besonders für den Schutz der Jamaat gegen ihre Gegner während des Ramadans. Möge Allah die Hand eines jeden Angreifers aufhalten und Mittel ihrer Ergreifung geben. Beten Sie auch im Allgemeinen für den Schutz der Welt vor Unheil und Unruhen. Genauso herrscht heutzutage in Palästina großer Aufruhr. Beten Sie auch für die Muslime Palästinas. Möge Allah, der Allmächtige, sie vor dem Terror der Tyrannen retten und auch den Anführern der muslimischen Welt Vernunft schenken, dass sie statt ihres persönlichen Nutzens sich um den Schutz der Vorteile der muslimischen Allgemeinheit einsetzen. Möge Allah, der Allmächtige, in diesem Ramadan für uns die Tore seiner Gnade und Segnungen für uns mehr als zuvor öffnen. लीडरों को भी अकल दे कि वो अपने मफादात से बाहर निकल कर मुसलमानों के अमूमी मफादात की हिफाजत करने वाले हों। अल्लाह ताला इस रमज़ान में हमारे लिए रहमतों और बरकतों के दरवाजे पहले से बढ़कर खोले। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر